Hi, ich bin Enrico von Outdoor BW. Ich bin gerade an der Nordsee unterwegs und möchte eine kleine Wanderung an Deutschlands einzigem schwimmenden Moor unternehmen. Und wenn du dabei sein willst, dann bleib dran. Der Weg entlang dieses Moors, der führt über einen Salzwiesenpfad. Ja, und den werde ich jetzt einfach ablaufen. Besonders schön im Moment ist auch gerade, dass Ebbe herrscht. Und so hat man einen richtig schönen Blick über das Wattenmeer hier an der Nordsee. Die Salzwiesen und das Moor liegen genau zwischen dem Watt und dem Deich. Hier kann man auch sehr schön erkennen, dass es sich um ein schwimmendes Moor handelt. Bei Hochwasser hebt sich das ganze Moor an und schwimmt dann praktisch auf der Wasseroberfläche. Dadurch brechen immer wieder Stücke ab, die dann hier in der Salzwiese zu finden sind. Und so wie es aussieht, fühlt sich auch die Nordseekrabbe hier ganz wohl. In dieser Salzwiese haben sich vor allem drei Pflanzenarten durchgesetzt. Der wohl bekannteste dürfte der Queller sein, denn dieser saugt sich über das Jahr hinweg
voll mit dem Salzwasser und speichert das Salz in seinen Blättern ab. Dadurch kühlt er auf, woher auch der Name rührt, bis er dann zum Herbst hin richtig dunkelrot ist und abstirbt. Das Einzige, was noch überlebt, sind die Samen, die er in seinen Wurzeln hat und im nächsten Jahr als frische Triebe wieder wachsen. Hier kann man jetzt sehr schön erkennen, den grünen Queller und etwas weiter vorne den schon dunkelrot verfärbt. Die Hälfte des Weges habe ich jetzt geschafft. Nun geht es zwischen dem Deich und der Salzwiese wieder zurück zum Startpunkt. Ein sehr schönes Panorama über die Salzwiesen. Und ganz am Rand ist sogar noch eine kleine Kuhherde. Eine wunderschöne Abendstimmung durch den Sonnenuntergang. So, ich bin jetzt hier im letzten Drittel meiner Tour. Jetzt noch einen kleinen Abstecher über das schwimmende Moor auf einem Dielenweg und vor zur Vogelbeobachtungsstation. Da vorne sieht man auch schon das Häuschen, das zur Vogelbeobachtung dient. Von hier aus hat man einen super tollen Blick über das Moor und die ganzen Vögel, die sich hier aufhalten. So, jetzt habe ich so langsam Hunger. Auf geht's nach Hause. So, da drüben ist schon der alte Campingplatz, da steht mein Auto. Und dann habe ich es geschafft für heute.